Es war einmal in einem wunderschönen Wald. Da lebt ein Hase namens Peter mit einer blauen Jacke. Entschuldigung! Und ohne Hosen. Hereinspaziert! Wir sind im Garten. Fühlt euch wie zu Hause. Warte, wolltest du mich nicht fressen? Sag mir deine Zähne. Mach mal, mach mal. Das warst du! Oh, wusste ich's doch. Wie geht's dir? Schön dich zu sehen. Seht euch das an! Ich bin der Nachtgedäu. Oh ja, das nenn ich meine Party. Jetzt kann uns niemand mehr beim Feiern stören. Mick Racker kommt! Alle verstecken! Das war's. Oh ja, das war! Oh ja, das war. Oh ja! Oh ja! Oh ja, das war! Das ist nur der Anfang. Felix, blinzeln. Blinzeln! Scheinwerfer.